Trop stressant.
jederzeit unerwartet Turbulenzen auftreten können, sind Sie verpflichtet, sich anzuschnallen, sobald Sie Ihren Sitzplatz eingenommen haben. Dies gilt auch dann, wenn die Anschnallzeichen ausgeschaltet sind und dient Ihrer eigenen Sicherheit. Sollte während Ihres Aufenthalts an Bord ein elektronisches Gerät Heißwerden beschädigt sein oder zu rauchen beginnen, dann melden Sie dies bitte umgehend der Kabinenbesatzung. Vielen Dank. Ladies and gentlemen, as turbulence can occur unexpectedly at any time, you're required to have your seatbelt fastened